Richtiges Flow. Habe die Ehre. Oh ja. Wer ist das? Das ist der, der wo neben dir steht, da, grüß dich. Grüß euch. Grüß euch. Alter, du, ach so. 2211. Ja, für alle Leute, die uns schon lange verfolgen, wissen, 2211, nur die Zur-Datum. So ist es nämlich. Da steht das Snoopy Dogg, Dogg, Dogg. Genau. Ich darf euch nur erklären, wahrscheinlich habt ihr schon gelesen oder gesehen, wir spielen heute Euro Truck Simulator 2. 2. Und wenn wir da gerade einen Parkplatz haben, dann nutze ich die Gelegenheit und fahr nochmal. Ich fahr nochmal. Ich müsste bloß noch tanken. Ja, ich muss eine Ruhepause machen. Alter, hast du eine Fanfare? Ich hab sogar zwei. Spinnst du? Tanken muss jetzt ich nicht. Ja, dann geh schlafen und dann fahren wir zum Tanken. Ich war grad schon. Beziehungsweise, hast du schon. Gut, dann nimm einen Auftrag an. Pass auf, weil du nimmst jetzt einen Auftrag, den ich auch nehmen kann. Ja. Übrigens, so schaut das Gerät von innen aus. Ich hab null Einrichtung, das muss ich zugeben. Da hab ich gespart bis jetzt, weil ich sag einmal, mit 150 über die Autobahn schüren ist teuer. Drum hab ich da eher so rein investiert. Alter, was machst du denn? Was? Ich bin soweit. Fahr voraus. Was? Jetzt fahr zu. Lass mal weiterkommen. Ja. Wie gesagt, an der ersten Tankstelle, da wir dann rausfahren, dann muss ich schnell, ne, hier Diesel inhalieren. Also du hast jetzt noch gar nicht tankt? Alter, wie soll ich denn tanken? Mitten in Lodz oder was? Hey, wo warst denn du die ganze Zeit? Ja, neben dir. Na, jetzt, du hast doch ewig gebraucht, bis du gekommen bist. Ja, weil mir erst der Lastwagen vorn rausgefahren ist. Und dann hab ich zwei rote Ampeln gehabt. Als ob jetzt er nicht vorbeikommt, oder? Ja, kann er ja nicht, weil ich mitten in der Straße stehe. Ach so, du. Ich hab gemeint, an mir hängt er schon. Nein, nein. Der hängt zusammen an mir. Aber der will mir reinfahren, ich sag's dir jetzt hinten noch. Diese Drecksau. Ja. Bist du deppert. Naja. Aber wie wird das im Auto geheißen, nach Berlin oder wie? Das ist es. Ich möcht dich nicht kritisieren, ja, Alter, jetzt weiß ich, wie der Ding ist, wenn man viel von hinten nachfahren muss und dann davor einfach absolut noch abbremst. Verstehe ich nicht. Ja, weil die das immer machen. Der Ding, wenn sie immer von hinten nachfahren. Alter, Dreckenhunter, das ist so einer, der kommt dann von hinten, weißt du schon, und zwickt dich einfach in der Kurve. Zu Recht. Ja. Hast du eine Tankstelle gesehen? Wir fahren doch jetzt sowieso gleich auf die Autobahn. Auf der Autobahn, das ist jetzt was, das ist nicht nur in Deutschland so, hab ich mitgekriegt, sondern das ist in den meisten Ländern so, dass Autobahnen Tankstellen sehr frequentieren anscheinend. Aber, soll ich dir was sagen? Erzähl mal was. Der Sprit. Du fährst gewiss keine 50 nicht. Der Sprit ist am teuersten auf der Tankstelle. Ist mir relativ gleich, muss ich sagen. Tatsächlich. Weil ob ich jetzt 600 Euro oder 622 Euro zahle, ist, glaub ich, bei den Auftragssummen, die wo ich hier mir einverleibe, glaub ich, wurscht. Okay. Also du sagst dir lieber, okay, da fahr ich lieber mit 140 über die Autobahn und zahl vielleicht einmal was. Alter, das hat der Dreggi letztes Mal gesagt. Das Teurige am 150 auf der Autobahn fahren ist halt nicht die Pickerl, die wo du zahlen musst, oder die Blitzlichter, wo du zahlen musst, sondern es ist halt einfach der Spritverbrauch. Das hab ich, so 43 Liter auf 100 Kilometer. Das hab ich mir tatsächlich auch noch überlegt, ob du wirklich mit den 140 so viel mehr Sprit verbrauchst. Doch, der Drecki hat das mal ausgerechnet. Okay, okay. Beziehungsweise hat er mal die I-Taste ein paar Mal betätigt und nachgeschaut, was eigentlich denn Sache ist. Ja. Da jetzt mal eine ganz blöde Frage, wenn ich mich mal da umschau. Ja, erzähl was. Wo bist du? Wo bist du eigentlich? Hinter dir. Aber schon weit hinter mir. Ja, du fährst da nicht 60. Nein, ich fahr 70. Ja, 60 ist er aber. Ah, da ist er. Warte, ich hup mal. Ruski, Belzny. Voll, ich bin voll. Hab ihn voll. Hab ihn voll. Ja, fahr du voraus, weil du fährst mir sowieso bloß rein. Ja, glaub ich, hab ich schon die halbe Tankstelle grad mitgenommen. Ja, ey, immer diese Abrechnungsgeräusche, ne? Und du meinst, damit haben sie mich wieder zwickt. Ja, das war's jetzt wieder mit jedes Mal. Geld. Der nächste Kredit ist schon unterschrieben, sagst du. Ja. Wenn du wieder 100.000 Euro aufnehmen musst, dass du irgendwie Pickerl zahlen kannst. Ja. Ja, Max, die Frage ist die. Ja, bitte, verzeih. Halten wir uns jetzt an die 80 oder schieben wir jetzt? Also ich halt mich auf jeden Fall an die 80. Weil ich kann mir das nicht leisten. Ich hab einen Kredit abzuzahlen, ich hab eine Garage abzuzahlen. Wenn's einmal so genau geht. Jetzt da der vorbeiziehen, weißt du? Ja, zieh halt dann auch noch rüber, oder? Ich hab halt blinkt. Ja. Oh, Blinker, Blinker darf's aa geben, gell, das kann man wieder einführen. Alter, hast du noch gar nicht blinkt, oder was? Doch, beim Losfahren, bloß beim Losfahren. Ja, nee, dann einen guten Appetit, dad ich mal behaupten. Und, Alter, Langosch, richtig gut. Ja, schon ewig nimmer gehabt. Ich hab das sogar letztes Mal erst wieder selber daheim gemacht. Alter, richtig gut. Oh, Janis! Was machst du? Ich war schon dreimal vorbei. Verzeih mir nix. Du warst mir Vollgas nei, wenn ich da schon war. Alter. Also du bist bei der Hälfte einfach rübergezogen. Das ist gar nicht wahr. Ich hab's auf Video. Vielleicht hab ich meinen Kahn ein bissel falsch ausgemessen, das kann auch sein. Du fährst, alter Schmarrn, Alter. Ja, das Problem ist. Da kommt ein Auto. Wir sind übrigens in Polen, gell? Das ist das. Pass Obacht, da ist die Polizei. Okay, ich hoff mal, du ziehst nicht drüber. Dann waren wir nämlich beide einfach vollkommen hin gewesen. Hey, du bist doch noch gut hinter mir. Jetzt zieht er an. Jetzt zieht er an. Alter. Da ist 50, Manuel. Ja, ich häng dem jetzt hinten drum dann. Jetzt ist wieder 80. Das war wild kurz 50. Hä? Was? Alter, Stettin. Stettin heißt das. Sind zwei T, also ist es E kurz, dann wird's Stettin. Nein, das heißt Stettin. Also auf Polnisch ist SZ ist Sch und CZ ist Sch, glaub ich. Ja. Das ist Szczecin. Szczecin. Stettin. Szczecin, so rum. Szczecin. Stettin. Ja, das ist Deutsche. Das ist es. Ja, Salsa Biker, ich mein, ich bin ein Berliner. Ha? Vor mir fährt einer mit einem Berliner Kennzeichen. Ich bin ein Berliner. Alter. Ah, ist jetzt so, ich mach rei. Wo ist mein Auftrag? Wo willst du die Ladung hinhaben, Meister? Alter, da vorn. Okay. Wir nehmen ja schon die volle Punktzahl, gell? Ich nehm immer die volle Punktzahl. So, volle Punktzahl, ja, das geht ja. Ah, übrigens, wenn man da drin ist, dann kann man sich zusammenfahren, weil da passiert nichts. Da hat er so einen Geist über seinem Namen, oder dann. Oh, nix. Alter. Oh Gott, oh Gott. Jetzt zählt's dann, gell? Das ist das Problem nämlich. Русские песни. Только русская музыка. Wie machen wir jetzt das? Ich glaub, ich fahr nochmal. Also, da habt natürlich ihr jetzt im Stream natürlich wieder das Pech, dass ihr mir zuschaut, ne? Das ist Pech. Oh Gott, ui, das schaffen wir noch nicht. Ach, da musst du rein, du musst gar nicht in die gleiche Lücke wie ich. Anscheinend nicht, nein. Ich muss da dazwischen rein. Ja, ich muss da dazwischen rein. Weißt ja, schon. Gut, aber da glaub ich, hast das du ein bissel besser, weil ich die Rampen daneben hab. So, das geht. Weil das wahrscheinlich wurscht ist. Au, Alter, ich bin so deppert. Bist deppert, Alter. Ui, Alter, Alter, falsche Richtung. Jetzt ein V2. Wie wird's jetzt, Gebhard? Das wird spannend. Oh, ich hab en Drecki gemacht! Was macht der Drecki? En Drecki machen ist, wenn man praktisch beim Rückwärtsfahren meint, jetzt will ich bremsen und dann auf S drückt, aber das ist halt noch mehr Gas beim Rückwärtsfahren. Oh, Alter, das ist richtig. Das ist ein Drecki machen. Oh Gott, ich weiß nicht, ob sich das ausgeht. Ja, doch, Alter. Geht sich aus. Doch, das geht sich aus bei mir. Ich guck mal. Alter, ist richtig schön sogar drin. Ich bin fertig. Alter, richtig gut. Easy, easy. So, na, hier 16.000 Euronis. Richtig gut. Richtig gut. Hot fun. Ich darf tatsächlich nur eine Ruhepause schnell einlegen. Oh ja, das mach ich auch noch. Und dann bin ich aber schon dort. Warum bin ich da hingefahren worden? 6 Prozent Schaden hat's gegeben. Okay, das ist aber nicht nett. Gut. Ja, ich darf nur ganz kurz, wenn wir schon da sind, in, wo sind wir gerade, in Stettin? Ja. Da darf ich nur kurz die zwei Fragezeichen mitnehmen, was es in der Stadt gibt. Ja, ich ja. Dann mache ich eine Ruhepause. Oh Gott. Dann können wir den nächsten Auftrag nehmen von mir aus gleich. Oh Gott. Ich hab noch 6 Prozent Schaden, die darf ich nachher auch noch schnell auskurieren. Tatsächlich. Au! Unfassbar! Die ist halt mir reingefahren! Diese Drecksau. Alter, ohne Schmarrn, ich glaub, ich hab noch keine grüne Ampel heut gehabt. Ja. Also alles, was ich anfahr, wird rot. Oft hast du Pech, sagt er. Alles, was ich berühre, wird rot. Trink ich nochmal, dann schau ich nochmal in die Flasche, wie spät es ist. Also ich war halt grad einfach beim Richten, beim Schlafen. Ещё лучше. Den Renault-Händler hast du auch abgeholt, oder? Ich muss schnell Polizei abfahren. Hä? Ich hab jetzt alle Fragezeichen genommen, ja. Ich fahr jetzt Richtung Transinet. Das is ehrlich. Ja, hast du gesagt, oder? Transinet. Ja, ich hab schon angekuppelt. Alter. Ja, ich bin unterwegs. Ich sieh dich. Ich bin unterwegs. Kann ich den Auftrag schon annehmen, theoretisch? Oh ja, kann ich. Nice. Nein, nicht rauswerfen. Ich war das grad reingeschmissen. Alter, gut, dass da nochmal eine Frage kommt, wollen Sie wirklich? Hä? Was hast du jetzt angekuppelt? Ja, ich bin ein Trottel. Bin vorbei. Hä? Bei mir steht da nicht einmal erkannt. Pass auf, gleich. Ja, pass auf. Ja. Jetzt is er gesprungen. Schau, was ich alles angekuppelt. Ja, fahrst du voraus und wenn wir auf der Autobahn raufgefahren sind, dann gehen wir wieder tanken. Dann tanken wir wieder arschteuer. Ja, tanken wir und schlafen wir ja schon wieder bald. Alter, ich hab gemeint, du warst grad schlafen. Nein. Du hörst mir überhaupt nicht zu. Stimmt. Arschloch. Oh, Alter! Hey, warum ist der Kahn jetzt rückwärts gefahren? Ich glaub, ich spinn. Alter, die Reflexe von einem Puma hab ich. Die brauchst du aber beim Janis auch. Alter. Achtung, da fährt noch einer rüber, gell? Du, Fahrzeug schwenkt aus, weißt schon. Der hat die andere Spur genommen. Fahrzeug schwenkt aus. Hab ich gleich gesehen. Ja, das war schön, das war schön. Alter, das war halt einfach das Beste an der Flitzi-Tour, glaub ich. Du, der Gehsteig, der ist für Fußgänger. Da war kein Fußgänger, ich hab's genau gesehen. Alter, du bist. Alter, Alter! Alter, was meinst du, was das ein Schaden war grad? Magst du da gleich schlafen? Nein, lass uns an der Tankstelle. Wir müssen. Ui, ich hab auch 12% Schaden gekriegt. Alter, von was? Alter, warum gehst du da zum Schlafen? Ich geh nicht zum Schlafen, ich hab bloß falsch gelenkt, Kruzifix. Hat mich schon wieder 380 gekostet, der Scheißdreck. Ich hab grad 12% Schaden aufgenommen. Warum? Ich bin mir halt nicht ganz sicher, ich bin irgendwie in das Geländer rein. Das Geländer kann nichts dafür. Das ist der Ping, weil du der Host bist. Nein, ich bin der Host, scheiße. Hä? Stimmt, du hast einen Konvoi gemacht, ja. Ja, das ist das. Das kann ich jetzt nicht einmal sagen, ich weiß nicht. Ja. Jetzt tun wir mal ein bisschen über die Stränge schlagen. 65 gefahren. Jetzt hau halt ab. Oh, ich muss echt bald schlafen. Fix, Alter. Wann kommt denn die nächste Autobahn? Ah, da hinten kommt's gleich. Da hinten ist schon die nächste Raststätte. Also, dann halten wir mal da an, gell? Ich muss sowieso tanken. Das ist dann schon wieder wurscht auch. Ja. Ja gut, ich bin durchgefahren. Ich tu bloß schlafen. Okay, nein, ich muss. Wie gesagt, ich hab ein Drittel vom Tank ungefähr von dir bloß noch. Ich sag, mir ist das wurscht, weil ich hab genug Tank. Nein, ich nicht. Ich muss tanken und, aber pass auf, während ich da jetzt schnell. Oh. Pass auf. Stehst du beim Sergej, ja? Ja, aber gib mir schnell eine Minute. Sergej tanken. Dauert jetzt ganz kurz. Insider wieder, Kruzifix. Ja, Brice, wir machen grad Boxenstopp. Ne? Bier und Tank nachfüllen. Ja. Also Tank nachfüllen fürs Auto und für den Fahrer praktisch. Das ist es. Du, wenn jetzt du von dem Rastplatz wegfahren darfst schon mal, dann kann ich da schlafen. Sei nicht so unentspannt. Was heißt unentspannt? Jetzt fahr halt so. Ich weiß nicht, ob du den Stream siehst, aber ich fahr grad rückwärts. Stream auf dem zweiten Ding. Ich fahr grad rückwärts und mit einer Hand. Das ist nicht ehrlich. Okay. Ich kann jetzt wieder vor, dass ich da schlafen darf. Ich kann da mal den Verkehr aufheben. Nein, jetzt bitte fahren wir nicht rein, bitte fahren wir nicht rein. War falsche Richtung. Okay, so, passt. Wir können von mir aus. Es ist jetzt wirklich schlecht, weil ich grad, ich ess grad. Jetzt fahr halt. Ja, ich ess grad. Fahr halt jetzt. Alter, jetzt ist mir dieses Arschloch. Ist er jetzt reingefahren? Nosfaturages Arschlochkopf. Dei Kroatisch kannst du woanders hinschieben. Ja, als ob du den jetzt da reinlassen hast. Motorfehlfunktion. Was? Was? 12% hat mir das Geländer gekostet, erinner dich. Alter, ich muss mal Scheinwischer einschalten. Das ist ja brutal. So. Dann bist du zurück in Deutschland, schön wird's. So, jetzt passt, ich bin voller Tank, ich bin voll Bier, ich hab geschlafen, jetzt können wir wieder ein paar Stunden durchfahren. Jetzt gibt's Vollgas. Jetzt gibt's Vollgas! Vollgas! Schalt bitte deinen Scheinwerfer ein, deinen Scheinwischer. Ja. Nein. Warum, regnt's bei dir oder was? Ja. Bei mir nicht. Bei mir ist strahlender Sonnenschein. Jetzt laber nicht. Wenn ich das sag, aber das hat der Drecki nie auch schon mal festgestellt, dass das Wetter ist nicht gleich. Tatsächlich. Okay. Was ich aber noch gar nicht gehabt hab, zum Beispiel, dass es geschneit hat. Ich weiß gar nicht, ob's das gibt. Gute Frage. Vielleicht. Also ich war schon mal in Litauen oben, da hat's aber nicht geschneit. Okay. Verrückt, wie weit bist du schon gekommen? Mit dem Drecki bin ich gestern auf Latvia raufgefahren, ja. Andere Frage, wo bleibst denn du schon wieder? Ich fahr 85, aber mir hat grad ein Reisebus überholt. Also anscheinend bin ich nicht so schnell, wie ich mein. Oh Gott, oh Gott. Ja, ja, gut. Ich bin direkt hinter dem anderen Lastwagen. Ja, ich hab dich jetzt schon gesehen. Ja, man kann schon mal was ausgeben. Aber ich weiß nicht, ob du's gesehen hast, meine Schultern, die sind wie eine Eins, sind die da. Oh! Alter, du kannst ja nicht mitten im Ding ein, Alter, Alter! Das hat hoffentlich keiner gesehen. Ich hab bloß einmal rausgeschaut. Das Problemchen ist ja, wenn du von vorn deinen Lastwagen anschaust, dann ist die Steuerung ja falsch rum, verstehst? Alter, du hast bei mir erst angefangen. Mhm, bei mir hört es gerade auf. Ach so, das ist wahrscheinlich, weil das Video aufgehört hat, jetzt bei mir was. Ich hab jetzt meinen Scheibenwischer ausgemacht. Ich hab meinen gerade auf Vollgas geschalten. Uhu. Schöner Clip, Reginator. Mal ein bisschen aus dem Fenster schauen. Uhu. Wetter ist mies, drum Pries. Ja, Pries, wie gesagt, 233 Kilometer, dann wird sich, Alter, dann wird sich der Pries ein. Alter! Spinnst du? Hä? Ohne Witz, wenn ich in meinen Rückspiegel schaue, dann geht sich das genau aus eigentlich. Oder ohne Schmarrn. Dann verlass dich nicht auf deinen Rückspiegel. Ja. Weil du fährst mir halt ungefähr ab der Hälfte rüber. Ich muss halt auf den Standstreifen. Krass, okay, dann wir müssen da links, wir müssen nicht rüber. Alter, das ist. Ich kann nicht hinschauen. Ich kann nicht hinschauen. Ich hab jetzt wirklich schauen müssen auf die Karte. Ich kann nicht hinschauen, Alter. Also ich muss schon mal zugeben, mich überfordert dieses Spiel. Alter, das ist halt ein Truckfahrsimulator, muss ich verarschen. Alter, ich hab grad seit einer halben Stunde wieder mal blinkt. Ja, das mach ich eigentlich schon. So weit sind wir schon beieinander. Alter, also, ne. Ah, es ist garig. Das ist mir zu garig. Alter, ich bin grad rechts überholt worden. Das gibt einen Führerschein ab. Hä? Ich hab gemeint, du bist auf der linken Spur. Ja, bin ich, bin rechts, deswegen bin ich auch rechts überholt worden. Ach so, verstanden. Das ist das, gell? Ja. Ja, kommst jetzt du? Ja, wie gesagt, mir bremst das Auto, du bist so ein bissel weiter links gefahren, da hat das Auto neben dir, das wo dich links überholen grad wollte, bremst und hat mich damit ausbremst. Diese Drecksau. Aber ich geb jetzt brutal Gas. Brutalst. Ja, ich versuch jetzt, dass ich das Auto rechts von mir abtreib. Alter. Das wird so Wie im dritten Monat. Ein Schmarrn. Wer ist im dritten Monat? Bitte? Hä, bin ich falsch gefahren? Nein. Nein, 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 es geht geradeaus, passt schon. Okay. Ich verstehe bloß nicht, warum dass die rote Linie über. Ach, müssen wir nachher dann wieder rüber. Alter, wie bescheuert ist denn die Linie, was wir da jetzt fahren? Hä? Wir fahren ja über Berlin. Hä? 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 Hey, sind wir wirklich falsch abgebogen? Du, pass auf. Weißt du, was wir, wo fahren wir hin? Dresden. Dann weißt du, was wir machen? Dann denen wir da vorne jetzt links abbiegen. Dann fahren wir Richtung A9 weiter. Hä? Hast du das auf der Karte hinterlegt? Oh, richtig, ja. Sightseeing, ja. Das war's, Alter. Sightseeing, ja. Haben wir einen Sprit umsonst, oder was? Wir haben meine Zeit auch nicht gestohlen. Nein, wir gehen jetzt auf die A9 rüber. Okay. Das machen wir. Ich bin gespannt, ob das was ausmacht. Du, wenn's nix ausmacht, ist mir auch wurscht. Weil, also ich fahr jetzt nicht auf Berlin und dann runter. Das ist schon ein gescheiter Wie blöd sind wir noch da? Ja, also das war ja gemacht. Ui, ich werd wieder langsamer, gell, weil 110 brauchen wir nicht fahren. Wollt grad sagen, was machst denn du eigentlich? Stehst du wie ein Teufel? Ja, ich lass die Motorbremse ein bissel arbeiten. Das machst. Ja, liebe Zuschauer, und ob wir Dresden überhaupt nur erreichen oder sogar über Berlin fahren und doch noch ein bissel Sightseeing machen, das seht ihr vielleicht, hoffentlich, ich hoff's doch schon, in der nächsten Aufnahme von Euro Truck Simulator 2. Ja, bis dahin durchhalten, Burm. Wir schaffen das. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.